Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Nichts für ungut, aber dafür sind sie etwas schmächtig Qualität misst sich nicht in Schulterbreite Brutal, so ein Flittchen Ach, das ist Ferkel Das sind Ihre Fehler? Sie kennen Dirty Dancing auswendig? Das ist ein Witz Du hast vergessen, dass Sie Rockford zum Frühstück isst Was ist das? Rockford, manche finden es widerlich, aber ich lieb das zum Frühstück Ich gebe Ihnen das Doppelte und Sie lassen mich in Ruhe Sie haut ab! Deine Mutter sucht dich Hey, ist sie dem Charme Ihres Leibwächters schon verfeiert? Ich arbeite dran Sophie? Sophie? Wer ist diese Frau? Ihre Jugendfreundin, zehn Jahre nicht gesehen Alles klar? Ich bin seit Tagen nicht gepudert worden und es juckt ein wenig Diese Lümpfrotate ist im Amtzimmer, die vermasselt alles Was weiß ich, überleg dir einfach irgendwas Du bist ja völlig krank Du hast mir gesagt, alle Mittel sind dir recht Du musst schon wissen, was du willst Die Frau ist ein schlafender Vulkan Sie hat immer die Kontrolle Ich werde den Vulkan weg Ich glaube, den schnapp ich mir heute nach Wenn's dir nichts ausmacht Warum sollte mich das stürmen? Seit einem Motorradunfall vor zehn Jahren habe ich jegliches Gefühl im rechten Oberschenkel verloren Nicht zu fassen, ich habe das gleiche in meiner Schulter Soll das heißen, wenn ich Ihnen eine Gabel ins Bein haue? Spüren Sie nichts? Das war das falsche Bein Pardon Aber da spüren Sie nichts? Gar nichts Schon verrückt unser Körper, ha?